Ich sehe Baumkronen wanken im Sonnenschein und sehe Dächer aus Blättern, folge den Schatten. Alles ist belebt wie von einem Willen und wir sind halb leblos, wenn wir den Willen nicht fühlen. Ich will keine Weltanschauungen auffordern, ich habe nur mal nachgedacht oder auch nachgedichtet. Der gesellige Mond strahlt wie Flutlicht über den Feldern, beflügelt die Gedanken und erhebt sie über die elenden Ideologien und Fließband-Münchhausen-Geschichten. Ohne Maske, ich tagsüber im Abseits stünde, doch habe ich nicht nur sie, sondern auch sehr gute Gründe beim Andersdenken. Oh, ihr lieben Kollegen, die Vögel werden laut, wenn es blau wird. Man kann mich beherrschen, aber man kann nicht das Denken beherrschen. Komm ins Leben und geh in die Allklarheit. Die Wahrheit ist grob und roh wie ein gerissenes Wild. Alles ist immer das Ergebnis unterm Strich. Bei großen Spaziergängen können einem die Eigenanteile klarer werden. Das Leben ist eine unverhältnismäßige Sinfonie mit unzähligen kleinen Geigen und oberwichtigen Kontrabässen. Will man ein Licht auf die Schattenseiten werfen, ist allerdings kein Streichholz zu viel. Manchmal sind aber sowieso alle Wege versperrt, alle Optionen neutralisiert, der Sack zugemacht und der Rest ist Erkenntnis für den Wissensdurst, zum Trost oder zum intelligenten Zeitvertreib.